Scheiße, na, vergiss das schon. Ja, Mann, die trifft dich gut da drin. Zefix, ich hau ab. Jetzt brauch ich erst mal e neie Rüstung, damit mir wieder die Hucken vollhauen können. Ich hab doch jetzt schwören können, ich hätt noch irgendwo was gehabt. Meine Rüstung hab ich da drin gehabt, gell? Eigentlich. Hätt ich gemeint. Mei Brotzeit, wart einmal. Jetzt gönn ich mir ein Sandwich. Wart einmal, nicht so viel. So viel friss ich gar nicht. Nein, Mann. Krieg ich eins? Na gut, nimm mir fünf. Dann wirst du zumindest satt, gell? Ja, wart einmal. Die Steinmine, die Hölle. Schwein. Hau schnell weg. Die Hölle. Ja, wart einmal. Ende der Welt, da waren wir. Nicht das. Und da haben wir nämlich noch Rüstung. Diamantschwert, schön. Haben wir einen Brustpanzer? Obsidian, ja gut. Besser gar nix. Diamantschwert. Das hab ich doch von der anderen Kreatur gekriegt. Aber aktuell hab ich nix zum Kämpfen dabei, gell? Also zum Schießen, mein ich. Gehen wir lieber. Pass auf, was wollt er noch? Jetzt kann er vielleicht fertig sein, gell? Aha, der hat auf mich gelauert. Bis ich zurückkomm. Ein Bedrock-Tier. Ich glaub, einen Bedrock hab ich nicht dabei. Wer? Oh, da hat er noch nicht nur. Dumme Sau. Reicht doch. Meine Bank verteidige. Ja, da möcht er einen Haufen Slabs, gell? Praktisch, bin ich da rum. Was, ja? Dann schlag ich noch. So, mir schauen mir das an. Etwas Holz. Wobei, mit die Holz pflücken. Sonst versauen mir grad die Aussichten. Pass auf, die Klange, gell? Curl Iron Wall. Wie schaut denn aus? Haben wir sowas? Iron Wall, gell? Aber Curl Iron Wall. Die brauch ich. Hier unten. Die Riverbank. Ja, pass auf. Meine Stühle. Wo sind sie? Nicht viel, aber besser als gar nix. Brotzeit her. Ja, und jetzt? Feige abgehaut. Ein Eisen doch, hab ich drin, gell? Natürlich. Ein paar Stühle hätt ich. Und die Bedrock Door. Da brauch ich Bedrock und Limestone. Zweimal. Und dann brauch ich noch eine gegitterte Tür. Ja, Mann, wie viel brauch ich denn? Fünf Stück, langen die? Kisten noch und nöcher. Scheiße, kein Blut mehr. Wo, wie viel weg? Hau die Schuh weg. Oh, grad ein günstiger. 20 Kisten. Langen die? Pass auf, Lampen kriegt er noch. Und die Gitter, die kriegt er noch. Bei Gelegenheit. Wood Wool. Iron Fence. Den hab ich noch. Eisenslabs. Wart mal, Bierfassl. Es gibt frei Haus, natürlich. Jetzt müssen die leider wieder um, gell? Hilft nix. Ja gut, das Großzeig, das haben wir später hier. Das pressiert noch nix. Okay, Leute, jetzt brauchen wir ein Eisendach, ein Bedrock-Tor und dann das Holz da unten, gell? Mit dem Eisen rundum. Gut, da kann er gleich haben. Oh, wie das werden? Der Wasserturm. Peakstone. Ja, das da. Nur Scheißhaus. Schon, oder? Zeig das. Nur wesentliche Scheißhaus. Ja gut, Marsch zurück. Und da bauen wir wieder rot. Ja gut, haben wir noch. Okay, sagt er. Jetzt werden wir dann noch einmal umfliegen. Und danach werden wir eine Pause machen. Selbstverständlich eine gepflegte. Bedrock und Limestone, hat er gesagt. Ja gut, muss weg, das kaputte Klump. Sand brauchen wir keinen. Das Shit ist auch überflüssig. Regale, los da. Limestone und Bedrock, zweimal noch gesagt. Mehr gibt nix. Wie schaut mit der Gittertür aus? Also zweimal Eisen, zweimal Eisensticks und einmal Obsidian-Stick. Also Eisen doch. Und ich glaube, er wollte sogar Eisenslabs haben, oder? Eiserne Slabs, her damit. Steinslabs. Haben wir auch noch. Nimm mit. meine Ziegel. Ja, Mann, und den weg nur. Pass auf, was wollt er noch? Ja gut, is ja wurscht. Wenn mer nur alles reinprügeln, was mer haben. Ja, schau des an. Wird schon langsam. Pass auf, Eisendach. Bedrock-Tür. Ja gut, meine Lampe noch, gell, aber ich glaub, die kann ma gar net craften. Da fehlt's mir nämlich an Knochen. Wobei ich noch e paar hätt, gell. Scheiße, das Holz hab ich vergessen. Wobei. So, nochmal um. Hilft ja nix. So, mal, ich krieg die Krise. Wer meistens vergisst immer irgendwas. Der Poltergeist is auch schon wieder da. Pass auf, Holz. Thomas. Wart einmal. Curl Iron Roll. Es könnte sei, dass ich die jetzt freischalt. Wart einmal, probier's mal aus. Einen Obsidian Stick. Nein? Ja gut, Pech gehabt. Zur Not können wir auch sowas hernehmen. Tut genauso. Ja, pass auf, das Holz hab ich, gell? Wie schaut's mit den Lampen aus? Pass auf, zwei Knochen. Für vier Lampen. Acht, die hab ich. Das heißt, ein bissel was springt raus. Man müsst grad noch Platz haben. Ja gut, das war's. Ja, das Holz brauch ich noch. Okay, Ladies. Einmal fliegen wir noch mal. Curl Iron Wall. Das hat zu passen. Das tut genauso. Ja, dann gibt's da wieder ein paar Lampen, gell? Damit wir was sehen. In der Schatzkammer. Einen Pieks, den hab ich natürlich vergessen.